Inok. Lass dir bloß nicht einfallen, hier zu klauen, klar? Sagt wer? Tut mir leid, ich bin etwas nervös. Was macht ein Kerl wie du in diesem Drecksnest? Was ist deine Aufgabe in diesem Nest? Was soll ich schon groß machen? Ich häng hier rum wie die anderen Söldner und warte darauf, dass etwas passiert. Jetzt bin ich da. Die Langeweile hat ein Ende. Du bist Söldner der Orks und hast nichts zu tun? Doch sicher. Entlaufene Sklaven wieder einfangen. Ganz schöne Schinderei, in den dichten Wäldern draußen jemanden wiederzufinden. Du bist nicht wild drauf, die Sklaven wieder einzufangen, oder? Die armen Schweine haben in den Wäldern ohnehin keine große Überlebenschance. Wird die Sklavenjagd hier gut bezahlt? Viel zu gut. Wir Söldner schlagen uns regelrecht darum. Wir lassen sogar absichtlich Sklaven laufen, um später ihr Kopfgeld kassieren zu können. Ihr Söldner lasst Sklaven laufen? Das hast du nicht gehört, klar? Wenn die Orks das spitz kriegen, sind wir dran. Ach, do schau her. Du bist kein Söldner. Du bist ein Rebell. Verdammt, ich hätte besser die Schnauze halten sollen. Was wirst du nun machen? Ich will euch helfen. Endlich jemand, der den Mumm hat, etwas zu bewegen. Jetzt pass einmal auf. Wer führt euch Jungs eigentlich an? Mein Bruder Anok. Er hat sich mit einigen Leuten in den Wäldern verschanzt. Jemand muss ihm sagen, dass wir hier unten seine Hilfe brauchen. Bei den Typen waren wir schon, gell? Wann wollt ihr Rebellen losschlagen? Hier in Silden sind die Orks in der Minderheit. Trotzdem regiert Umbrak immer noch mit eiserner Hand. Er muss irgendetwas Mächtiges in der Hinterhand haben, dass sie ihn alle so fürchten. Wir müssen erst wissen, was das genau ist, bevor wir die Revolte starten. Wie sieht's aus mit Waffen? In der Mühle am Fluss habe ich eine Menge davon gesehen. Müssten an die fünf Waffenbündel sein. Wenn wir die hätten, wären wir einen großen Schritt weiter. Warte mal, Kumpel, kein Problem. Ich hab alle dabei. Ich hab die Waffen, die ihr braucht. Du bist ein guter Mann. Dich können wir hier gut brauchen. Was weißt du über diese Stadt? Silden liegt am Pass zu Nordmar. Als der Krieg begann, kamen die Orks aus dem Nordosten über die Berge. Deshalb ist Silden auch die erste Stadt, die überrannt und eingenommen wurde. Seit dem Tag hat es hier keine größeren Kämpfe mehr gegeben. Wer regiert diese Stadt? Umbrak. Im Krieg war er ein großer Feldherr der Orks. Grompel, der Stadtschamane, ist seine rechte Hand. Umbrak unternimmt nichts, ohne ihn vorher um Rat zu fragen. Was ist mit den entlaufenen Sklaven? Wenn sie noch nicht von Tieren gefressen wurden, verstecken sie sich irgendwo im Norden. Jemand muss sie in unser Auffanglager im Wald vor dem Pass bringen. Ein Mann namens Freeman wird sich um sie kümmern. Unmöglich. Ja gut. Dieser Typ wart, dass irgendwas passiert in Silden. Aber jetzt bin ja ich da. Da passiert auf jeden Fall was. So, wo sind denn meine Missionen? Silden. Enoch braucht die fünf Waffenbündel für den Widerstand. Erfolgreich. Ach so, Moment. Da sind wir. Ein Waldbeerenpaket für den Fischer Stan. Stan. Bist du Stan? Das ist er nicht. Kennt jemand Stan? Ah, da schau her. Der Grompel. Hi. Ich kenne dich. Ich bin dir bereits begegnet. Nicht, dass ich wüsste. In meinen Träumen. Du warst allein und hast gekämpft. Du hast gut gekämpft. Viele Feinde hast du getötet. Ich suche Xardas. Dann hast du eine weite Reise vor dir. Sein Turm steht in Nordmar, weit im Osten. Wer ist hier der Boss? Der große Kriegsherr Umbrak. Weit reichen die Geschichten über seine Heldentaten. Was weißt du noch über mich? Deine Zukunft ist unklar. Viele Entscheidungen liegen vor dir. Du bist anders als die anderen Morgs. Du bist wichtig. Geht's noch genauer? Ruhe! Deine Geschichte ist noch nicht geschrieben. Deshalb kann ich sie auch nicht sehen. Wo finde ich diesen großen Kriegsherrn? Sein Thron steht im höchsten Gebäude dieser Stadt, Fremder. Was ist deine Aufgabe hier? Ich diene unserem Anführer mit meiner Weisheit und Weitsicht. Verstehe. Du bist sein Berater. Zeig mir deine Ware. Und er hat Feuerpfeile. Her damit. Und Heiltränke. Die nemm ich ebenfalls mit. Und dafür tu ich Waffen verkaufen. Leg das. Allerdings bringt das Ganze net viel ei. Wildschweinfell. Die Klauen. Oh, die bringen die Kohle. Rohstahl. Leg das. Der große Kriegsherr Umrak. Das is der Boss in der Stadt. Aber nimmer lang. Jetzt komm nämlich ich. Wir Orks werden euch alle töten. Verstehe. Was möcht er? Alle töten. Jetzt vergeht er bald. Ja, Freunde, ich such en Fischer. Der hängt doch bestimmt irgendwo rum. Ja, da is er doch. Zeig das. Wie geht's? Miserabel. Ich hab hier ein Paket für dich. Waldbeeren von Bozep. Herrlich. Seit die Orks die Wachen verdoppelt haben, war ich nicht mehr bei ihm. Besten Dank dem Kurier. Hier, nimm. 200 Gold, jawohl. Was stimmt mit dir nicht? Fisch, Fisch, immer nur Fisch. Ich kann diese stinkenden Dinger nicht mehr sehen. Wie läuft das Fischgeschäft? Anstrengend. Wir fischen hier wie die Bekloppten. Ständig kommen Karawanen und holen die Biester ab. Wir kommen kaum hinterher. Bestohlen hab ich ihn auch noch. So muss das sein. Ja, sag einmal. Haben denn die irgendwo einen Ausgang? Hey, er baut ein Boot. Respekt. Ja, was ist denn das da drüben? Ein Bison. Kannst du mir sagen, wie ich da runnerkomm? Schau dir mal das an. Dafür muss ich wahrscheinlich vorne raus. Das ist alles ein bisschen unübersichtlich, gell? Diese Silden. Scheinbar ist das das Tor. Geh mal da raus. Und das schaut aus wie das Sklavenlager. Sklave, sag das. Die arbeiten wie die Blöden. Aber Buam, die Rettung naht. Ich bin schon da. Das wird grad noch ein bisschen dauern. Ork-Söldner. Ja, sag mal. Gibt's denn da keine Wölfe mehr, ha? Wo geht's denn da hin? Vielleicht mit e bissel Glück kannt ich noch Wölfe finden, ha? Irgendwo da am Feld. Blombeere. Wolfskraut. Weg das. Wolfskraut hammer schon. Fehlen mer grad noch die Wölfe. Ich hör an. Wolf. Scavenger. Wo sind die Wölfe? Ein Lurker. Was ist denn das da drüben? Ja, im Moment lauf ich e bissel planlos durch die Gegend, gell? Ich such nämlich die Wölfe. Meine Aufgabe. Wer noch? Keiner mehr, ha? Scheinbar alle verscheucht. Hey. Wer kämpft denn da? Oh, die Hälfte. So, das wäre erledigt. Das ist Bram. Was weißt du über Silden? Silden wird die Stadt der Jäger genannt. Damals lebten viele Jäger in Silden. Doch als die Orks kamen, mussten wir die Stadt räumen. Jetzt leben nur noch wenige von uns hier draußen in den Bergen. Und was jagst du? Wölfe. Nur Wölfe. Die Biester sind zwar sehr gefährlich, jedoch bringt ihr Fell einen guten Preis. Kannst du mir was beibringen? Klar, wenn du schon ein wenig jagen kannst, kann ich es dir richtig beibringen. Lass uns Wölfe jagen. Na dann, mal sehen, was du drauf hast. Folge mir. Ich weiß, wo es besonders schöne Wölfe gibt. Besonders schöne Wölfe. Das geht mir am Arsch vorbei. Hauptsache Wölfe. Okay, Buben. Wir kriegen endlich unser Fell zusammen. Wird eh Zeit. Wo ist denn der hin? Lurker. Moment, erst Lurker schlachten. Ja, noch. So, das war's mit dir, du Mistvieh. Ja, wart einmal, Bram. Der hat's so eilig. Ich hab's nicht eilig, ich muss plündern. Schau, da haben wir drei Kisten. Ich brauch doch diesen Krempel. Und ich muss erwähnen, ich muss jetzt bei Gelegenheit einmal eine Pause machen. Nemm ich schon eine Zeit lang auf, gell? Ein silberner Wolf. Der ist der Waffe. Oh. Ich sollte vielleicht schießen. Ich glaube, bin ich tot. Weiter wird's umgehen. Herr Silberwolf. Wolfsfell, passt schon. Eins brauch ich noch. In die Schnauze. Ja, sag mal, du bist aber ein schöner Jäger. Der hat doch keinen einzigen Wolf erledigt, schön. Dieser Schwachkopf. So, Das wäre erledigt. Das wär erledigt. Die ganze Drecksarbeit hab ich selber gemacht. Aber ich hab die Felle. Und das heißt, ich flieg jetzt zurück nach Farringdon. Schau dir das an, ein Troll. Und die Gegend da muss ich noch erkunden, gell? Da war ich noch net. Na, das war ja was. Die silbernen Wölfe sind Geschichte. Ja, sehr gut. Du kannst was, Kollege. Zeig mir deine Ware. Armeebogen. Der kostet 15.000. Scheiße. Ich muss zugeben, den tät ich mir gern kaufen, aber das Problem is, ich brauch die Kohle für Trellis. Oder für Geldern. Was auch immer. Und für Silden hab ich noch keinen Teleportstein, gell? Aber den such ich beim nächsten Mal. Jetzt werd ich erstmal zurückfliegen nach Faring. Ich hab die Felle. Abrikadabri. Okay. Ja, pass mal auf. Die letzten Felle. Zeit wird's und dann können wir in die Burg rein. Das is schon überfällig. Warum geht's mal weg da? Ich bin wichtiger. Willst du noch Wolfsfelle? Du bist ein guter Jäger. So jemand wie dich brauchen wir in der Burg. Nein, wir wissen nicht, ob wir dir vertrauen können. Ja, sag mal, bin ich blöd, ha? Halt! Keinen Schritt weiter! Jetzt brauch ich immer noch drei Punkte. Wo krieg ich die her? Jetzt hätt ich gemeint, die kommen rein. Wir brauchen Krieger und Jäger. Ja gut, leider können wir, das muss ich mir in der nächsten Aufnahme erarbeiten. Ja, da tät ich sagen, werden wir uns einmal hinlegen und dann machen wir Pause. Wo haben denn die Herrschaften ein Bett? Legt das da rum hat. Ja gut, ich werd mich jetzt da herstellen und mach Pause. Und beim nächsten Mal werden wir die Burg erobern. Bis dann und Servus.